Stream ist gestartet, das ist doch super. Dann warten wir jetzt noch ein paar Sekunden, bis das auch im YouTube wirklich online ist, und dann rollen wir den Intro. Nein, Benny, du musst ihn nicht zurückschiffen. Du musst am Boden schiffen. Ja, voll. Habe ich eigentlich vorgehabt. Aber Oh, irgendwie fuck habe ich off. hure Mühe mit dem Auto. Mit welchem? Mit dem, wo wir jetzt hier haben. Aha, ja, voll, wir haben ja alles Gleiche, ich Idiot. Haben wir es geschafft? Schon gewonnen? Ich bin erst gerade losgefahren. Ey, ja gut, und damit herzlich willkommen bei einem neuen Stream von GTA 5 mit mir, dem FailJ, und der Idiot am Start. So. Oh, loco, loco. Ja, du, eh, schnell 30.000 gemacht, voll easy. Wir haben wieder alles gewonnen. Das gibt's doch nicht. Ja, aber vorher haben wir immer viel mehr bekommen, haben wir knapp 50.000 kassiert. Haben. Ja, Leute, das liegt nur an mir. Das liegt nur an mir. Was? Wenn Wenn wir es- so wenig bekommen, oder was? Ja, nein, dass wir gewinnen, Alter, weißt? Ich meine, ey, so gut wie ich rumstehe, das musst du auch noch anbringen, ja? Ja, das stimmt schon, ja. War nicht jeder. Gell, Zack, bin ich gell? halt auf hohem Niveau, hä? Ja, sicher du, da ist James Cameron mal wieder ins Meer abgetaucht und hat die Latte höher gelegt. Ja, klar. James Cameron, der tapfere Pionier. Auch ohne Budget in tiefster See, so kennen wir ihn, James Cameron. Hui! Ja, und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen! Soll ich auch noch schauen? Da sind wir zwei. Ja, eh, Alter, dann muss ich nicht mehr da nur mit einem reden, dann kann ich mit zwei, das ist doch schön. So, jetzt machen wir da mal noch YouTube auf. Ah, Slendy hat er geschrieben. Morgen, morgen, Brudi. Meister, Meister, was ist das? Was? Meister, Meister, my Sisters? Hä? Ja, das habe ich verstanden. Aber ich weiß nicht, wie der Text genau geht. Du ziehst blöde Grimasse im Fall. Du ziehst blöde Grimassen im Fall. Ja, weißt du, er hat so seine Angewohnheit, wenn er keinen Bock mehr hat. Dann fährt er an Nörzeln und dann macht er so eine dämliche Grimasse, das glaubst du gar nicht. Also so wie mir das meine Mutter erzählt hat, wenn ich irgendwie so richtig komische Grimassen gemacht habe, hat sie gewusst, ich habe mir in die Windel geschissen. Hey, Kai, Ja, haben wir jetzt ein paar das kommt Spiele dazu. gefunden? Nein, wir sind wir Und dann immer noch so eine richtig fettes Grinsen. Ja, Soll ich neu sicher. übergehen? Ey, ist doch schön warm nachher. Ja eh! Ja, komm, mach so. Ah, sind wir jetzt nur noch zu Aha, viert, hä? ich bin ja bereit zum Spielen. Ja, nein, eigentlich fünf, aber dass der Typ da nicht alleine ist, bin ich noch zu ihm gegangen. Ah, okay, voll easy. Oh, Das ist einfach eh kein Spaß. so Ja, das süß. verstehe ich so. Ah, ich glotz mich gerade so behindert da. Also ich da, mein Avatar. Yay, ich bin in Lastwagen. Lastwagen J am Start. LKW-Fahrer, miep, miep. Ja. Aber. So eine Dinge muss. Beschütz mich, mein Freund. Aha, warte, ah, jetzt sind wir nur noch zu viert. Ja, easy. Ja, nachher, sobald wir in der Lobby sind, also nachher suchen wir wieder andere Mitspieler. Töte die! Töte die! Ey, Steve, der XA21 sieht wirklich hure anders aus als mein. Ja, ich hab's. Vorne vor allem, er sieht ganz anders aus. Ja, das ist der Übermacht, Alter. Das ist der BMW, wo du gesagt hast, wo du hässlich findest. Ja, aber der da, den wir jetzt haben, der sollte eigentlich auch noch. Wieso sind ihr schneller als ich? Das gibt's nicht. Ja, hilf mir, genau. Ups. Hat nicht ganz geklappt, deine Anwälte. Nicht wirklich. Aber hey, ich habe wenigstens einen Plan gehabt. Eben, gell. Du bist so ein verfickter Arschloch, Mann. Okay. Hallo? Oh. Die sind nix gut, die sind nix gut, die sind nix gut, die sind nix gut, die sind. Oh, die sind Du gut. fahr, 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 fahr. Ich fahre, ich fahre, ich fahre, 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 fahre. Ah, ihr habt den BMW. Alter. Immer der hure Steffen Panier. Oh nö, welcher ist jetzt korrekt? Funktionieren da alle? Ich hoff's doch. Oh, shit, Hallo? sorry. Fuck, das ist mein Fehler, sorry. Oh. Fahr rückwärts, fahr einfach rückwärts. Mach ich, mach ich, Oder mach ja. ich. Huh. Ah, ich Alter, sind was so lästig, machst du Mann. da? Sorry. Lass mich in Ruhe. Ich will doch nur meinen Punkt. So, jetzt Meiner, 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 meiner! Meins! Mein Schatz. Scheiße, der war schwer gewesen zum Umrühren. Zum Glück. Was da los jetzt, Baby? Morgen noch berede wer gewonnen? Ja, sehr, sehr, sehr. Wenn wir noch morgen das Gewinnspiel auflösen. Ah, come on, immer wenn ich will anfangen zu smoken, fickt euch, smoke jetzt. Muss natürlich jetzt genau sein. Hit the shit. Ja, Mann, go, go! Oh, Steve, jetzt musst du Gas geben. Hi. Hi. Ich kann eigentlich dort ja vorbei wollen. Wie kommst du nicht rein? Kommst du nicht rein? Ja, richtig. Ja, guck dich an, ey. Schuhe für den Arsch, Gesicht für den Arsch, Klamotten für den Arsch, Kunden, du kommst hier nicht rein. Genau. Hi. Hallo, Denji. Wer noch? Ah, ja. Da war ja was. Oh, ich hab geschüttelt. Da war ja was. Oh, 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 oh. Schön, merci. Ach, Nein, go, du, immer ja, Benji. bremsen. Ja. Go, Benji, go, Benji. Du noch ein bisschen, du noch ein bisschen mehr. Komm, wir müssen ihn dort reinbringen. Ab ins Loch mit dir! Oder wir bremsen und wir können ausbremsen. Normalerweise sagt das der Wärter zu mir, nicht ich zu anderen Leuten. Aber trotzdem, ab ins Loch! Ja, jetzt müssen wir ihn noch drehen, dass er wieder zurück ins Loch fährt, ja? Ey, hörst du mal auf? Alter, dann wir in die gleiche Richtung drücken, oder wie sieht's aus? Ja, das habe ich jetzt so nicht wollen, eigentlich. Aber okay, dann halt. Meine ich das nur oder crash ich immer in die falsche rein? Ja, irgendwie vielleicht schon. Oh, sorry. Aber der Benji auch, er tut immer den Lastwagen. Ja, aus Versehen. Eigentlich wollte ich immer euch verwünschen, aber genau in dem Moment schwenkt er auf die Seite. Ja, das ist schon gut. Das machst du schon richtig. Alles easy. Alter, es ist wirklich hure schwierig, den scheiß Lastwagen zu drehen. Gell? Hallo! Alter, geht's noch? Hey. Ui, Benji, du gehörst also auch zu diesem kriminellen Pack. Hey, Hör mal zu. Ich rauch mein Ganja den ganzen Tag. Ganz egal, wer auch immer was dagegen sagt. Das ist noch Hallo? gewesen. Ich hab ihn gestoppt! Oh, zu spät. Der hure Lastwagen ist einfach zu massiv. Ein bisschen. Aber immerhin, so können wir am meisten Cash rausholen, wenn immer jeder mal eine Runde gewinnt. Ja, voll. Ja, das macht Sinn, ja. Also so haben wir es immer mit dem Cash-Farmen gemacht. Bis dann der Glitch mit dem all 2 Sekunden 1000 Stutz gekommen ist, dann haben wir dann aufgehört mit dem so unnötig lang Zeit verschwenden für ein bisschen Cash. Ja, voll. 24,9 Millionen haben sie mir geklaut. Sicher nicht. Ja. Nur weil ich's mir erglitscht habe. Das war auch anstrengend im Fall. Oh, so, jetzt muss ich es aber auch schaffen. Hä? Ja gut, du schaffst es sowieso. Die schaffen das nicht, dich aufzuhalten. Sind doch nur der Benji und der Steffen. Hallo? Ja, ernsthaft. Geht's noch? Jo, Jay, was ist das gewesen? Ich fahre mit Auto. Deine Unterstützung hat gefehlt. No? Ah, Mann. Ich weiß nicht. Du hast nichts gemacht, gell? Nein, ich habe nichts gemacht. Ich bin unschuldig. Ja. Oh, ja, no. Bam, bam, bam. Das war schlecht. Surprise, motherfucker. Ich schwör. Blub, blubberet und blub, blub, blabberet. Mashallah, Bruder. Wenn dir die ursprüngliche Hetzjagd etwas Hey, kein Mach auf beigebracht Gestütze hat. geschlossen. Ja, ich bin dran. Das heißt Ich ja. suche jetzt noch zwei. Suche noch zwei Menschen, welche mitspielen wollen. Niemand will mit uns spielen. Wir sind zu gut. Also ich. Hat man ja gerade vorher gesehen, so voll am Helfen und so. Einfach Babo. Hey, wie alt bist du eigentlich, Jay? 22, der Monat 23. Ah, easy. Ja, und du? Ich bin ein Jahr älter. Oh, du alter Sack, Mann. Ja, sag's mir nicht auch noch. Ich weiß es. Das hure Wohlstandsränzli habe ich auch schon bekommen. Na, ja. Guter Witz. Scheiße, wartet mal, bis sie 25 gewesen sind. Hey. Geht's nur noch steil nach ab im Fall. Ja, du, dann ist das Leben vorbei. Hey, also. Hey, definitiv, auf jeden Fall Sixpack kannst du vergessen. Ja, du, 25. ich habe ein geiles Sixpack. Es ist halt einfach versteckt unter dem ganzen Fett, aber ich habe eins. Hey, wer will ein Sixpack, wenn er ein ganzes Fass kann haben? Ja, eh. Scheiße. Also 25, so alt will ich nie werden, Mann. Ich springe von der Kiste ab und verrecke einfach hoffentlich. Dann kommt man ja schon Falten über. Hey. Richtig. Scheiße. Also wenn ich 25 wäre, dann springe ich von der Klippe runter. Bring mich Ja. um, fertig. Ja, Zum das Glück ist bin ich super. nie älter als 25. Ja. Gell, du bist für immer 24, Benji. Voll, genau. Du hast es erlebt. Für immer 24. Forever young. Das wär schon mal schön im Fall. Ja, sag's nicht. Was, von der Klippe runterspringen? Ja, das ist... Ja, das auch. Kommt drauf an, was Das- unten ja. ist. Das kann man auch machen. Ja, für mich ist einfach, ist Leute hoffentlich zumindest genug, wie das verrecken. Ja, schaust einfach, dass du einen Bauchklatscher machst. Dann verreisst dir innerlich Gedärm und dann ist gut. Stehst nicht mehr auf, Nein, glaub raus mir. mit dem Zeug. Ja, lass da los, starten wir mal, oder wie haben wir's? Wir sind in der Selbsthilfegruppe angekommen. Sonst noch jemand Sorgen und Probleme, wo wir darüber reden. Ja, also, ich kann mir ja da, wie man bei mir auf YouTube sieht, letzte harte die Nüsse geschossen mit meiner Airsoft Sniper und ja, jetzt. Wieso schiessest du dir in die Nüsse? Weil, naja, ja, tu es. du, also, ich hab's nicht geplant gehabt. Scheiße. Nein, ich ist habe einfach auf so ein Holzstück, wo wir zum ein bisschen Zielschiessen aufgestellt haben, habe ich draufgeschossen und bin 2 Meter davon weggestanden. Und Oh, Scheiße. meine Sniper hat 2,7 Joule. Und Oh, krass. ja, das ist ans Holzstück an und einfach direkt geradeaus wieder zurück. Oh, Scheiße. Ja, und ich habe nur noch so gesehen, die Kugel kommt zurück. Ah, fuck, no. Das tut weh. Ja, und da ist Jay auch schon zusammengebrochen. Aber hey, das Video hat über 100 Aufrufe, also hat sich gelohnt, ey. Ja, gell. Also ja, Was man nicht einigermaßen. alles für die Öffentlichkeit macht. Voll, voll. Ich habe dafür gestern müssen richtig geile Futzen abweisen, so, weil ich halt einfach nur eine Woche lang nicht ficken kann. Also, hat mir der Arzt gesagt, ich habe es mit dem Wichsen ausprobiert und das hat sich nochmal angefühlt wie ein Schlag in die Eier. Jetzt lasse ich es halt einfach noch eine Woche. Ja, Ein bisschen Abstinenz tut auch immer mal wieder gut. ja, voll. Hat sie gesagt, und zuerst gemeint, ich werde sie verarschen, habe ich ihr ein YouTube-Video gezeigt, hat sie es mir geglaubt. Schon. Ja, logisch, Alter. Das ist, Ja, immerhin, sie ist nicht sauer, die Chance ist nicht versaut. Eben, gell. Ja, Mann. Roten musst du warm behalten. Ja, du das immer. Oh, du goldig Süneli. Oh nein, hab Fresse. Hey, Schlimm, ey. hure frech ist Ja, gell, Alter, gell. Immer so, Mann. Standard bei Green Jay, Alter. er. Also, wieso ist der, weißt du, der Sieg ist einfach immer allein irgendwie. Aber okay. Oh. Green Jay, jetzt musst du zeigen, was du kannst. Jetzt ist niemand von uns bei dir. Was? Warum? Gestellt. Nein! Wieso? Weil du bist immer so gemein, weißt du? Oh. Oh, der Fickschnitzel hat noch gar keine Ahnung, wie gemein ich kann sein. Du, Digga, Alter, fahr doch nicht vor mir, du behindertes Kind! Oh, die kommen. Meine lieben Zuschauer, gleich sind wir gefickt. Ist das ein Heizkostenabrechnung? Von Wettigen? 430 Franken. Hat es denn nicht sehr geschissen? Oh. Ui, danke für den Schub. Das ist jetzt wiederum sehr uncool. Hi. Also mir gefällt's. Ja, okay. Ja gut. Also, Benji! Sorry. Es ist halt immer Geschmackssache, weißt du? Oh, das ist gemein, Alter. Bye. Was, wir sind gemein. Ja, also ja, ich weiß, das ist immer Ansichtssache so. Aber doch, meiner Ansicht nach, das ist gemein gewesen. Okay. Nächste We play, was geht? Und Skyreaper, hi, was geht? WePlay schrieb 3 gegen 2, unfair, ja Mann. Wo dort vorne gesehen ich Fahrzeug. Ich habe irgendwie Bock, die zu stoppen. Ach, Frontflip. Das ist kein Frontflip, das ist irgendwie ein gerettetes Ausweichmanöver gewesen oder etwas. Nein, das war ein Frontflip gewesen. Das ist ein Doppel-Frontflip. Kann ich mitmachen? Ja, klar. Guckst du mal in die Beschreibung, da hast du meine PSN und dann kannst du mir eine Anfrage schicken, kein Ding. Ey, Alter, ich habe gerade wollen weiterfahren. Eben genau drum. Neustart der Liste, sofort. Ah, scheiße, sorry. Jungs, schlemmt ihr mal weg da, einer von denen. Habe ich ja gerade gemacht, Hani! du Mongo. Aha, nein, der ist ja mit mir im Team. Fuck. Nicht mich! Fahr! Ah, sorry. Yes! Fuck you! Super Runde gewesen. Aber ja, Dankeschön. Super. Und WePlay, kann ich mitmachen? Ja, kannst du, kannst du. WePlay, kommst du. Wer von euch ist da undicht? Alle. Da haben wir eine Freundschaftsanfrage bekommen, die nehmen wir doch gerade noch schnell an. Zu Freunden hinzufügen. Okay. Oh, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Alter, Steve, was soll das? Da habe ich ein bisschen überdreht. Jo, Ja, das hab die war- Anfrage schon bestätigt. Ich lade dich nachher gleich ein. Haha. Hi. Okay, super. Voila! Ja, aber come on! Kann der auch etwas? Nein. Ich merk's! Er hat nichts gemacht. Ja. Toll. Was ein Flachwichser. Er kann es nicht so gut wie du. Ja gut, weißt du, ich bin Babo J, das ist etwas anderes, aber ein bisschen etwas machen kannst du ja. Babo J, Mann. Bin ich so krass, alter Babo J. Nix kann ich, bin ich aber übelst krass. Hallo Whipley. Moment, ich muss noch meine Ohrringe rausnehmen. Homo. Homo. Nix Homo, Transgender. Ja, Entschuldigung. Also du bist Transgender, aber nicht Homo. Nein. Nicht? Also bist du Transgender und Homo? Nein. Ja, also was bist du dann? Ja, okay, du bist Ein WePlay, ich Geil, verstehe, ich verstehe. Ja, oder so. Ey! Wo ist Rauli, Mauli, Pauli? Weiß ich nicht. Weiß nicht, ob der muss ist ich online. ausfragen. Der muss online kommen. Ich muss ihn ausfragen. Warum? Willst du Selina ficken? Nein, ob er sich jetzt hier endlich klar gemacht hat, weil er wollte die letzten sich klar machen. Selina? Ja. Ah, das wirkt nix, er ist zu jung. Und? Ah, das bringt er nicht an. Ach, ich habe ihn so sehr genötigt, dann muss er das machen. Habe ich ihm gesagt, ich fahre notfalls die 760 Kilometer und hau ihn aufs Maul, wenn er es nicht tut. Sind nur knapp 7 Stunden mit dem geklauten Auto, also von daher. Ja, kein Ding. Ich höre irgendwo schon wieder ein Baby hier. Ja, voll. Irgendwie ist das komisch. Jedes Mal, wenn ich irgendwo eine Party bin, ich höre irgendwie ein Baby. Ey, ey, was hast du gegen mich? Sind jetzt alle Kelle Und schwanger? das nur, weil ich schwarz bin. Was meinst du, schwarz. WePlay? Du bist schwanger? Ja, von dir. Aha, oh fuck. Und weiß ich das? Ich meine, wie ist denn das passiert? Frag mal letzte Nacht deine Alkoholflasche. Oh. Hoppala. Da wollte ich zu früh abbiegen. Bist nur falsch abgebogen. Nein, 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 das war schon richtig, aber zu früh. Navi sagte, bitte biegen Sie rechts ab. Gut, Green J biegt rechts ab, da war Wand. Heißt das Hi. nicht eigentlich auch schon? Schwangere sollten nicht Auto fahren? Auf Auto zu fahren. Was, du bist schwanger und willst ein Auto fahren? Fahr rückwärts, ja easy. No, stop this. Das ist cool. Stopp. No, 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 no. Falsche Richtung. Gehst du nicht dorthin? Ja, aber meine Fresse, was macht mein Teamkollege, ey? Nichts. Ich merk's. Go, jetzt Steve, jetzt Steve. No! Ficke. Verlierer. Oh, mein Fernseher will mich dissen, nennt er mich Verlierer. Hurensohn Fernseher. Loser. So. Das war schlecht. Yo, Sky, ich lade dich gleich ein. Gefällt nicht. Nein? Ja, schau dir den Unterschied an. 34.000 zu 18.000, Mann. Oh, hoppla, habe mich verdrückt, egal. Gaboom! Und WePlay, hast du deine Ohrringe können rausnehmen? Ist es gegangen? Was? Nicht, egal. Und dann hat er Maul. So, jetzt musst du da mal ein paar Leute rauskicken, dass ich meine Leute kann einladen kann. Er ist nicht der Host. Ja, Nein, was? du bist nicht der Ja, Host. Oh no. Ich bin nicht Host. Ja, Was? Du was? bist noch raus? Ja, Sky, dann, wir machen noch die Runde hier, dann würde ich sagen, gehen wir in... Ja. Genug Leute, weißt du, die nachher kommen. Von dem Ja, her Mann. kein Problem. Ich lade ihn mal neue Party. So. Will nicht lange warten, ja doof, hä? So, Sali. Will nicht lange warten. Hol nicht. Wey, ich sehe meine Jungs, das ist ja schön, alle zusammen. Ciao! Diese Arsch. Also, das ist so komisch an, was das Kind da macht. Schnaufen. Alter, das hat sich sowas von verkehrt angehört. Ja, mit Nuki im Mund. Stoppt ihn! Yes! Hat wahrscheinlich Alles viel zu rundum viel ist einfach weg. So. Runde 1 vorbei. Siehst du, ist nur ein paar Sekunden gegangen. Keine Angst, keine Angst. Musst du nicht allzu lange warten. Ja, es dauert auch nur 10 Sekunden, bevor Jaden eskaliert oder stirbt. Ja, was denn? Babo J wirkt halt schnell hässig. Oh ja. Kann ja auch. Gut, dass keiner weiß, dass ich Taco bin. Oh, gut, dass niemand weiß, dass der Rumpelstilzchen heißt. Bye. Also ich hoffe nicht, dass du den Kleinen auch GTA zugucken lässt. Benji! Ha, Ah, die sind drüber der gesprungen. bekommt das noch nicht mit. Ja, das glaub mal, was Kinder alles mitkriegen. Ja. Ja, ich habe schon 4. Hoppla, Entschuldigung. Wow! Scheiße, bin ich geflogen. Hä? Warum? Ja, zieh ordentlich durch, so. Ich war das nicht. Gib alles. Wer auch immer das war, der Zug war noch nicht tief genug. Ich höre keine Husten, das war ein schlechter Zug. Es fängt ja auch noch an Also mit beim der Frau. nächsten Mal einfach husten, dann ist gut. Weh, Anschi, Sali, was geht? Ich komm auch grad zocken, Alter. Ich feier das Kind, was das für Geräusche macht. Ist am Einschlafen. Hört sich fast so an, als wäre es morgen eine Party. Ja, hat etwas, ja. Was ist da los? Ist gestanden, ich habe eine Nachricht bekommen im Chat, aber sehe ich keine. Ah, Stoned. Ja, Alter, immer, immer. Jeden Tag von morgens bis abends. Trotzdem, komm go gamen. Ich freue mich auf jeden Fall auf morgen und morgen habe ich wieder Sex. Mit was? Deiner Hand? Nee, mit meiner Ex. Ah, mit deiner ehemaligen Hand. Also die linke. Wir sind unten. Yes! Hä? Sauber. Saubere Sache. Winner! Runde! 10 Punkte für Gryffindor! Buh, ich bin Slytherin. Okay, 10 Punkte für Slytherin! Yay! Und für Gryffindor! Oh. Scheiß auf Slytherin. Pff, scheiß auf dich, hure Hufflepuff, du. Ey, ich bin Ravenclaw, also. Maul. Nein, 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 dann wärst du ja jemand Wichtiges. Du bist ja auch nicht wie dir, von daher. Ich bin Slytherin, ich bin böse, ich bin nicht wichtig, nur böse. Du bist Taco. Na und auch ein Taco ist böse. Nein, nicht du. Doch. Bin ich böse Taco. Und bin ich Auto. Also Brumm Brumm mit Van Van und so. Ja. Steve, was machst du? Ganz ernsthaft, lass es einfach. Er ist ein prima Ballerina. Wenn er will machen Pirouette, lass ihn. Ja, voll. Ja, voll. Bro. Voll überzeugt, Mann. Ja, Unterstütz Alter, mich. Alle drei sind da. Ich schaff das. Ich schaff das. Ich schaff das. Du schaffst das. Nicht. Immer. Nicht. Doch. Oh, gut gemacht. Fuck, fuck, fuck. Aber er ist noch hinter dir. Es macht nichts. Go Benji, go Be... Okay, vergiss es. Ich mache es Ich habe auch. alles gegeben. Was klaust du mir den Windschatten? Verpiss dich. Nein, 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 nein! Fahr rückwärts, fahr rückwärts. Ja, sehr schön, hast du gut gemacht. Dankeschön. Ich habe gerade noch reingeschossen. Ja, Alter, aber hart, Mann. Steve, Steve, So schwer jetzt arschkalt dort runter, Mann. Ja, voll. No, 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 no. You will not stop me. You will not stop me. Ey, was machst du? Sorry! Nein, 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 nein. Alter, Alter, Alter. Ist das dein Ernst, Mann? Kai! Sorry. Meine Fehler. Ich weiß! Alter, ich bin dort gewesen. Ich hätte nur noch müssen reinfahren. Ah, du Pisser! Sorry, Bro. No problem. Es ist auch dein Cash, wo flöten geht. Ist ja nicht so, als würde ich irgendwie Geld brauchen oder so, weißt Da noch Schein gehabt. Du? Salto! Ey. Bye. Wunderschön, wunderschön. Dankeschön, Dankeschön. Wie eine Mona Lisa. Ich töte gerne Menschen. Karl! Warum tust du das, Karl? Das tötet Menschen. Oh, das wusste ich nicht. Ich bin eine Biene. Das glaube ich dir sofort. Gut. Neues Lobby, das wir können alles einladen. Okay. Yay. Da. Dum, di, dum, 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 di, dum. 10 Jahre später. Wir sind alle verreckt an Langeweile. Jo. Und wir sind wieder bei Ladesimulator 2019. Während des Ladestreams habe ich ein Baby gemacht. Weißt du was, Okay. wir gehen schnell raus. Wir gehen raus und starten ein neues, wir sind nicht Host. Ja, voll. Ah, ihr sind noch nicht raus? Ah, okay. Wohl, ich bin raus, ich bin jetzt raus. Was? Wo ist ein Wodka-Saufer? Was? Was laberst du? Alles, was nicht angewachsen ist. Nein, was laberst du? Nicht was geht. Oh, Scheiße! Kennst du doch. Ja, sehr merke. Mann, Mann, Was ist denn das da? Yeah, hier hat das ein Loch. Nee. Hä? Oh. Achso, okay. Ja gut. Macht einer von euch eins auf oder soll ich? Mach grad du hast. Nein, er Alles klar. zögert, weil Okay. Okay! Okay! Ich muss ja schiessen. Sag dir, wenn eine Einladung kriegt, dann gehe ich ja kacken. Okay, geniess es. Schickst uns am besten noch ein Foto. Ja, das mach ich. Wo haben wir's denn? Alter, nein, jetzt bin ich schon wieder bei dem in der Sitzung. Der? Ah, Das da, gibt's ja nicht. okay. So. Hey, wenn wir so viel sind, müssen wir fast schon mal den Sniper vs. Drivers spielen. Voll. Das können wir nachher auch mal machen. Easy. Voll. Oh, Anschi Voll geil. tritt bei. Oho, das heißt, dann muss ich noch eine Party-Einladung schicken. Alles klar. Meine Freunde von Freundeliste. Dich und dich und dich und dich und ah, der Benji müsste dir einladen, den habe ich nicht in der Liste. Voll. Ja. So, dann lade ich den Kollegen noch in die Party ein. Wunderschön! Oh, WePlay Was hat den sagen Sie, Taco Taco? Clan gegründet. Ja, gestern noch. Ne, vorgestern war das. Haben die Einladung geschickt? Jo. Ja. Easy. Ah, dann stelle ich mal noch auf offen. Ja? Ja, einer fehlt noch. Nein, der Benji kommt ja noch, da sind wir acht. Ich Ah, nein, bin- Von Dina. Stimmt, ja, bei mir ist er zweimal in der Liste, darum habe ich gemeint. Ah, okay. Er ist bei mir eingeladen und beigetreten. Einer geht noch rein. Aber es kommt eh niemand, wie es kennt. Jo, Bruti, was geht? Sali. Ah, Mann. Ah, jetzt tritt noch einer bei. Supi. Wunderschön. Hm. Wir haben noch Zeit. Kenne ich nicht, den Namen. Kann nicht. Der verlässt auch wieder. Schon wieder verlassen. Dum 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 dum. Oh. Oh, Fuzzi Freak schreibt Bong. Ja, Mann, Bong. Haha, ich bin dann mal so bereit. Ja, wie viele Angreifer noch? Der eine hier, der extra zu den Angreifer rüber, ey. Haha. Den Angreifer können nur vier. Wer auch immer die Regel nicht kennt. Normalerweise. Oh, Runde 1. Das ist geil. Ja, je. Ich habe es eben noch nie gespielt. Ja, reinhauen, Bro, reinhauen. Was müssen wir machen? Wir müssen schauen, dass der Lastwagen da vorne kommt. Ins Ziel. Und die anderen müssen schauen, dass der gestoppt wird. Ah, Genau. ich bin also der, der gestoppt. Genau. Genau. Kommt Ah, er ja, schon. Alter Mann. Jungs, nicht alle auf einen Haufen kleben. Ausländer! Stopp! Alter, was macht denn ihr da für einen huren Stiefelkreis, Mann? Hey, Shit. Dankeschön. Ich häng mich dran, aber ja, ist easy. Wir müssen ihn drehen. Oh, Alter, Alter! So wichsen so nicht, nein. Alter, stoppen wir die Uhren Scheiße da. Piss dich, Mann! Oh, nein, nein, nein. Hat er mich leicht touchiert? Das war schlimm. Nein! Zack, blöd, verdammte Sieg. Verdammt, hat das geschafft. Nein, noch nicht ganz, aber. Oh, ist schon ziemlich nah am Ziel. Schöpfe den um! Mobbeln! Ah, fuck! Yes! Kann alles geben. Der Wille hat es. Nice, Mann, nice. Gut gemacht, Jungs, gut gemacht. Oh, was? Oh Mann, ich hab keinen Bon mehr, ich muss mir einen Bon parat machen. Ja, that's my life and my problems. Man ist nur einmal jung. Ja, eben. Und ich habe ja nicht irgendwie vier Kinder oder so, wo ich müsste drauf schauen, also voll easy. Eben genau. Wegen dem habe ich müssen aufhören zu kiffen. Ja, eben. Das geht gar nicht für mich. Ich habe mir ein Weed-Tattoo übers Herz machen lassen. Ja, das ist recht. Dankeschön. Kaum bin ich 18 gewesen, direkt zum Tätowieren gerannt. Hey, du, ich will Weed über meinem Herz. Also wie, soll ich denn Gras übers Herz tätowieren oder? Nein, Schriftzug, machst du Weed über Herz? Das sind so Sachen, die lehne ich ab. Nein, ich habe mir eben zuerst eigentlich ein fettes Dope-Blatt auf den Hals machen. Und dort habe ich mir dann aber gedacht, das ist vielleicht nicht die beste Idee, so direkt mit Job zu suchen und alles. Ja, eben. Ey, ein bisschen eine dumme Idee, also wo machen wir es dann? Übers Herz, ja Mann! Hey, aber du glaubst nicht. Ich tätowiere ja. Mhm. Und du glaubst nicht, wie vielen ich ein Gras-Tattoo vor 20 oder sonst etwas gemacht habe und ein, zwei Jahre später bereue es hure viel. Ja, das glaube ich. Ja, weißt du, so etwas musst du halt auch überlegen. Ich meine, weißt du, ich habe mir das gut überlegt. Ich weiß, ich werde das nie bereuen. Das hat halt für Jahre gehört das zu meinem Leben. Ich kiffe jetzt schon seit ich 12 bin. In den nächsten paar Jahren werde ich auch nicht aufhören. Also, es hat mich ziemlich verändert so. Darum, es werde ich nie bereuen. Ja. Also gut, ich bereue es ein bisschen, dass ich so viel kiffe und so, aber du, wieso andere, passt schon. Voll. Nein! Nein, Alter. Also und du bist Tätowierer in dem Fall? Ja, voll. Ja, geil, Alter. Ja, das heisst, dann komme ich mal zu dir, wenn ich ein neues will, ja? Ja, sicher. Geil, Alter. Was machst du denn so? Alles außer Realistik. Also okay. Der Hyperrealistik mache ich keine. Zum Beispiel Porträts steche ich nicht. Keine Kindergesichter. Mhm. Sonst mache ich aber eigentlich alles. Okay. Ah, easy, easy. Ja, bin aber spezialisiert auf Neotraditional. Oh, das weiß ich jetzt gerade nicht, was es ist. Das ist eine Vorstufe vom 3D-Look eigentlich, wo du grosse Schatten viel grösser ausziehst. Aha. Ja, musst du mal im Google ein paar Bilder anschauen, ist noch schwierig zu erklären. Okay. Ja, Mann. Ja, mach ich mal. Voll. Ah, nice, Alter. Vier Stück ist das. Ja, ich will mir jetzt neben hinten dran beim Nacken will ich mir von Schulter zu Schulter Odinson tätowieren lassen. Also als Schriftzug. Und auch was macht Solo-Schrift? Ich weiss es eben noch nicht, darum habe ich noch nichts machen lassen. Ich bin mir das noch am Überlegen, wie ich es am liebsten hätte von der Schrift her. Kennst du Solo? Das sagt mir gerade nichts, nein. Die Schrift, so wenn ich so zulasse, die könnte dir, glaube ich, gefallen. Das ist eine alte Knasti-Schrift, aber ich finde sie hure geil. Musst mal eingeben im Google Cholo Lettering. Ja, nice, Alter. Mach ich. Ja, oder ich schicke dir sonst nachher noch per Privatmessage meine Nummer. Ja, voll. Dann kannst du mir sonst mal zeigen, was du so machst und wo schaffst du? Momentan zu Langenthal, wir sind jetzt momentan so in einem Provisorium inne. Weil ich habe vorher das Studio in Bruck gehabt. Und jetzt sind wir noch ein bisschen wegen einer bisschen besseren Räumlichkeit am Umsuchen, weil da momentan ist ein bisschen ein scheiß Raum. Okay. So. Ah, easy. Ja, easy, easy. Ja, haltest mich auf dem Laufenden. Ja? Sobald ich Cash Ja, habe, voll. komme ich gern vorbei. Ja, sicher. Ah, aber Tätowieren ist halt schon etwas, das kostet. Das ist so. Aber es ist etwas, was du fürs Leben trägst, finde Ja, ich. voll. Und eben bei einem guten Tätowieren lohnt sich das eindeutig, Mann. Das Das ist ist so. absolut wert. Oh, Steve. Das definitiv, aber es gibt trotzdem. Ich hab ein paar Tätowierkollegen, die. Das ist jenseits von Gut und Böse, was die für ihre Tattoos verlangen. Hilfe? Hey, Steve, gut beschissen, Mann. Alter! Leute, hört auf! Jetzt hat es im Fall nicht schaffen, gell? Nicht Ja, aber eben, das ist auch, man, so teilweise, Alter, wenn ich mir amig so da, weißt du, so Videos von Worst Tattoos und so auf YouTube anschaue, man. Ey, Ja, voll. Also, weißt du, für was die Leute da mit Geld verlangen, man, das ist. Für das Ist sollte schon ich sie in den krass. Knast stecken, Alter. Ja, schon. No, Ey, no, und no, das no, no, gibt's Leute! immer mehr. Ey! Ich kann mich nicht bewegen! Ah, come on! Warum macht ihr das? Wisst ihr nicht, dass ich zum einem Ziel fahren muss? Ja, Mann. Bam, bam, bam. Was willst du machen? Das sind vier Leute. Ah, und wie sieht's bei dir eigentlich aus mit so bereits bestehenden Tattoos noch nachstechen und so? Mache ich. Kommt aber ein bisschen aufs Motiv drauf an. Wenn du jetzt zu kleine Schrift hast, das mache ich nicht. Nein, es Weil, ist ein fettes Tribal an meinem Unterarm. Ah ja, das ist ja kein Stress. Das ist voll easy. Voll easy, Mann. Auch weil ich, der andere hat mir das irgendwie, zweimal hat er es mir gestochen und es ist immer noch nicht ausgefüllt. Schon? Ja, er hat's eben, zuerst hat es beim ersten Mal stechen hat es gemacht gehabt, dann hat es nachgestochen. Und es hat immer noch so richtig helle Stellen dazwischen. Okay. Weißt du, was er für Farbe gebraucht hat? Keine Ahnung, Mann. Hab mich mit ihm Weil es eben auch nicht gibt, gut können unterhalten, weißt, es war ein Philippiner gsi, wo gar kein Deutsch geredet hat, nur gebrochen Englisch und so. Das ist immer gefährlich im Fall. Ja, Mann. Aber weißt du, am Studio habe ich vertraut, wo er geschafft hat, darum. Aha, das Schnitz ist einer von einem Studio gewesen, aber. Ja, also, weißt du, sie haben immer wieder so Gasttätowierer aus dem Ausland, wo dann ein Zeitchen lang ein paar Wochen oder ein paar Monate bei ihnen arbeiten. Und das ist halt einer so davon gewesen. Der Durch letzte die hat's mir eben Modification. Hammer gestochen. Also, das ist so, ich weiß nicht, wie ich das soll beschreiben, so eine Kapuzengestalt, siehst nur so ein rot leuchtendes Auge und hat so eine Maske vor sich. Ah ja, kenn ich, voll. Kenn ich, glaub. Voll. Also, So wie ein Dings, so eine Kutte. Ja, es sieht ein bisschen aus wie so ein Reaper, wo sich da eben die Maske so direkt abzieht. Okay, voll geil. Es sollte so, also das habe ich Ja, das damals find ich sogar eben geil. selber gezeichnet, Bro. Ja? Ja, Mann. Eben geil. Ja, Danke, dann hat's Mann. auch eine Bedeutung, oder? Ja, voll. Also das steht halt so dafür, weißt du, die Maske, die ich Tag für Tag allen zeige und so, die ich immer anhabe. Und wenn ich sie abziehe, niemand weiß, was dahinter ist, wirklich so. Das bedeutet Ja, es das ist aber geil. insgesamt. Hey, es Dankeschön. gibt so viele Leute, die tätowieren ohne Grund. Ja, Und von das dem ist her, richtig ich finde jede schade. Geschichte hinter einem Tattoo geil. Ja, Mann. Ja, absolut. Und ist halt auch interessant zu hören, weil wenn es so etwas ist, was dich so einprägt, dass du es dir auf die Haut tätowieren lässt, dann sind's meistens auch sehr spannende Geschichten, Mann. Voll, voll, total. Ja, das finde ich eben geil. Ja, Mann. Na, und eben so der Rest vom Körper lasse ich mir grösstenteils so eben nordische Tattoos machen. Oh, das finde ich auch geil. Das finde ich auch etwas ganz Geiles. Danke, Also Mann. in Form von Symbol. Ein Oder, bisschen alles. Also weißt, ich will die richtigen Verzierungen, wie zum Beispiel auch auf dem Wikingerschiff gsi sind, will ich ein paar auf dem Körper. Und dann halt auch noch Bilder von, also auf dem Rücken will ich zum Beispiel über den ganzen Rücken das Tor nach Valhalla geöffnet. Und in der Mitte siehst du noch so eine Schlachtszene. Okay. Ah, da, ich glaube, ich kenne das Bild. Okay. Du kennst das Bild aus meinem Kopf? Du Nein, machst mir Angst. Es gibt ein bekanntes Bild, wo so öppen ist. Aber ich bin mir nicht sicher, ob das ein Tor ist oder so zwei Säulen. Ja, ist gut Und möglich. drunter ist die Schlacht. Mhm. Also Ja. in Valhalla ist es ja so, du, am Abend Party und so, aber am Tag hast du immer Schlachten. Und das Bild will ich mir halt eben tätowieren lassen. Okay, voll geil. Danke, Mann. Yes, nein, ich finde vor allem, weißt du, das sind so dunkle Tattoos am Schluss. Ja, voll. Und ja, so etwas kannst du auch ein Leben lang tragen, ohne dass es ewig musst du nachstechen, weißt. Ja, voll. Ja, eben das Einzige, was ich an Farbe habe, ist ein bisschen rot. Das ist beim Auge, wo ich mir da, also eben bei der Gestalt, die ich auf dem Arm habe, ihr Auge ist rot und dann habe ich mir noch so ein Knochenhand, wo ein menschliches Herz zerdrückt, habe ich mir noch tätowieren lassen. Oh, geil. Das stellen wir noch geil vor. Ja, rot finde ich, aber rot ist der geilste Kontrast auf schwarz. Ja, voll. Aber Das mehr ist einfach Farben will ich eben auch nicht. Also am linken Bein kommt jeglicher Scheissdreck an. Weißt du, das habe ich reserviert für, falls ich irgendwann mal eine spontan blöde Idee habe zum Tätowieren, kommt es aufs linke Bein. Oder irgendwelche Sachen, die ich lustig finde oder so. Kommt alles aufs Ja, den linke Fehler Bein. habe ich auch mal gemacht. Ja gut, Nein, aber ich eben habe eben darum geplant, alles aufs linke, dass eben kein Fehler daraus wird, weißt Ja, das ist so. du. Kommt noch jemand oder kann ich starten? Wie sieht's aus? Du starten? Starte mal. Okay. Entschuldigung, habe ich unterbrochen. Die ganze Zeit am Reden. Kein Problem. Nein, ich habe vor bis 2020, kennst du den Zombie Boy? Ja, voll. Bis 2020 wollte ich etwas das Gleiche machen. Also bei dir? Ja, voll. Okay. So ein Will Bodysuit, Mann. Ja, voll. Ich will keine Körperstelle mehr mit Haut haben. Also das heisst, du willst dir auch die Eier tätowieren lassen, oder was? Ja, voll. Oh, Sicher. au. Das macht Ja, Tu das es ist dann nicht. richtig, oder? Ja, das. Ich stehe auf den Schmerz, weißt du. Also wenn du das machst, will ich ein Video davon auf meinem YouTube-Kanal. Kein Problem. Kein Problem. Easy. Ah ja, geil, Alter. Nice, Mann, habe ich einen neuen Tätowierer gefunden. Voll. Ah, und zum Beispiel, was auch noch auf meinen linken Oberschenkel kommen auch so Sachen wie zum Beispiel die Fresse vom Deadpool will ich mir tätowieren lassen. Und, Schon? ja. Und Jason-Maske, also von Freitag der 13. Aber die Stände sind gerade so übereinander in dem Fall. Ja, also nebeneinander. Weil ich will es so, weißt du, wie im Kreis um den Oberschenkel herum machen. Okay. Ah, in dem Fall aber relativ klein. Ja, voll. Nicht allzu groß. Das würde mich dann wieder stören. Ja, weil es halt Filmcharakter sind, ja. Ja, voll. Und ich muss halt auch daran denken, wenn man eine eins lutschen will und so ein Jason startet, ja, ist auch nicht gerade geil. Mal, das ist eben richtig. Nein, scheiße. Alt. Da kommt wieder einer. Ah, und Runen will ich auch noch hure viel tätowieren. Das finde ich auch geil. Vor allem auf der Hand finde ich Runen geil. Ja, ich lasse mir wahrscheinlich am rechten Bein eben die ganze, also wirklich die komplette Sage von Ragnarök lasse ich mir dort in einer Runenschrift tätowieren. Schon? Geil. Also habe ich vor. Macht sie frei oder auf einer Schriftrolle? Auf einer Schriftrolle. Das ist geil. So eine leicht angefackelte. Ja, Mann, ganz genau, Alter. So leicht kaputte Schriftrolle, Alter. Richtig. Das finde ich eben auch geil. Wo ist denn mein Team? Ja, tipptopp, wir verstehen euch schon. Ja, total. Oh. Haha, ah, nein. I believe I can die. Ah, Fire Dragon hat mir noch geschrieben gehabt. Hallo. Ey, mich hier nicht drehen, Alter. Gleich explodiere ich. Entschuldigung. Ah, Scheiße. Kein Problem. Das war gut. Das ist schon mir. Hallo. Jo, von zwei Seiten gleichzeitig drücken. Ach komm, das magst doch, WePlay. Hä? Was ist da passiert? Keine Ahnung. Oh, gewonnen! Yay! Von der eigenen Leute rausgeschossen. Sau geiles Team, ey. Voll von Arsch. Das nennt man Bruderschaft. Ja? Ja, Mann. Mein eigenes Team hat mich ja fast nur noch geschubst. Ja, wenn wir die Schlechten für sind. Gell, wir haben die Unterstützung gebraucht. Wir sind ja nicht schon in der Überzahl. Nein, nein, mir doch nicht. Alter, was soll das mit dem huren Lachsack die ganze Zeit, Mann? Ich glaube, so einen Lachsack hätte er gerne. Nein, nein, nein. Nein, ich schwöre, das Ding tönt genauso wie da früher bei dem Mickey Mouse Heftli, die huren Lachsäck, Mann. Oh ja, voll. Upp. Jetzt. Gemütlich bisschen cruisen da. Oh, Angriff! Wow! Alter! Sorry. Abgefuckter Move gsi, Mann. Gell, ist böse gsi von mir. Hart, Alter! Wow! Alter, danke, WePlay! Alles geplant. Alles geplant. Das ist auch geplant, Mann. Oh, verdammt. Alter, helfen! Hilfe! Hilfe, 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 Hilfe! Ich explodiere. 3, 2, doch nicht. Ey, ist jetzt gut! Nee. Mauer, Batmobil, Oh, oh. Mann. Hey, Alter, Anders! Ja, jetzt fahr. Ja, Mann! Tokyo Drift. Ja, Mann, jetzt haben wir mich hart gesaved, Jungs. Tu es nicht! Oh, kommt ein Anschi geflogen. Ja, Mann. Gut gemacht. Perfekt, Alter, nein, perfekt. flieg halbe durch. Super. Hey, hallo, geht's noch? Stopp. Hey, hallo. Nein! Oh Mann! Nein, ja, verpiss dich! Wir haben jetzt gerade rausgeworfen. Ah, WePlay. Fick. Gefickt. Los, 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 Alter, los! nein, was machst du? Jetzt, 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 jetzt! Nee, ne? Ich hab geschafft, einen verfickten Vigilante rauszuwerfen. Das gibt's auch nicht. Nö. Wow. Abgang! Wow. Shit. Okay, aber. Alter, nein. Ah, doch. Gut, gut, gut. Nein. Jungs. Oh. Hey, helft mir. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Ey. Jo, jo. Nein, Jungs. Jungs, Jungs. Kriegst du Yes! Alter. Alter, Mann. Oh, wer hat denn jetzt wieder gefickt? Wer war der Gute? Ein bisschen töten muss sein, dann kommt der Spaß von ganz allein. Hör auf, deine Chips zu fressen. Das macht die nur fetter. Hey, Oh. warum, Mann? Stolper Jager, weil er keine Chips hat. Ja, vielleicht rollt er irgendwann über die Fahrbahn. Ja, er ist Jager, weil er keine Chips hat. Roll den Ball. Badam! Immer dieses Wenden, Senor. Nein! Ich kann mir. Oh. Oh. Alter, der Anschi immer, der hure Hüpfer, der. Ich hüpf gern, Brudi. Ich merk's. Oh, oh, da, Wand! Hm. Tokyo trifft. Ich verstehe das Spiel hier. Entschuldigung. Was war das denn? Ich will mal einen Raketenwerfer haben. Und schon wieder hängt da einer unter ihm, Mann. Was soll das? Ja, ist gut, Jay, komm jetzt weiter. Ah! Wollte dich gerade anboosten. Nein, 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 nein. Perfekt. Nein, scheiße. Nein! Nein, gib Gas, gib Gas, gib Gas. Ich gebe alles. Wow. Kommt ein Grinche geflogen. Sie checken sich alle gegenseitig. Bye. Ciao, WePlay. Tschüss, tschüss. Ha? Ja, das Spiel ist irgendwie komisch. Verstehe das nicht. Steven, schieb mich an. Oh, der hat nicht. Nein! Oh, Hi. Alter, das einfach war fahren, einfach fahren. Ja, Mann. Nein. Jungs, ich bin tot. Oh, oh. Nein. Nein, Das Green, tut Green, mir leid. Ja, bin ich, dreh dich um, es ist keiner. Es ist keine Nummer. Ja! Ich habe mich dafür umgebracht, weil ich so einen Scheiß gemacht habe. Okay. Ihr Schweine! Ah, wir haben verloren, typisch mein Team. Das ist nur, weil ich meinen Anschi nicht habe. Anschi, komm zu mir! Nein. Du Wichser! Dann will ich, wenn du ihn kriegst, dann nehme ich aber zwei von deinem Team. Nein! Der gehört Hey, mir! es langt auch einer für uns. Wir sind nicht scheiße, es langt auch einer für uns. Die gehören alle mir! Nein. Ali, Ali, Ali. Alle, alle, alle! Fliegende Handschuhe, Alter. Wo habt ihr das gesehen, Mann? Im Fernsehen, Bro? Ja, Mann. Bei der Sendung GTA Online. Beste Sendung überhaupt. Hat so einen coolen Protagonist, heißt Taco. Einer Ey! Hey, Greenie, Mann. That's me. Nee, that's you. Hey, das ist schon genau. No, come on. Abfahren, abfahren, Bruder. Mobbet mich nicht. Oh, shit. Ich bin doch nur ein armer Green Jay. Und. Oh, shit, so. Ja, jetzt bin ich drin geschafft. Oh, nein. Alter, wer fliegt da so hart durch die Luft, Mann? Ja, da bin ich gewesen. Nein, ich bin nicht gewesen, ich bin da Der voll ist irgendwie überquert. voll in die Hose gegangen. Ah, fuck. Oh. Ah! Nein, was machst du? Oh nein, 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 nein. Ich habe ihn ja, verwünscht, aber Alter, welcher Missgeburt hat mich rausgeschoben von uns, Mann? Entschuldigung! Du bist so ein Vollidiot, Kai. Ohne Scheiß. Jedes Mal das Gleiche, Alter. Konzentrier dich doch mal, wieso schubst du mich immer raus? Du bist mir im Weg gefahren, da kann ich nicht. Ja, du kannst mich jedes Mal schubst du mich raus. Immer wenn ich mit dir im Team bin, Mann. Das stimmt nicht, manchmal habe ich auch Jay verwünscht. Ja, das ist wahr. Lastwagen versenkt. Oh. Ey! Boah! Nicht Jay raushauen! Alter, oh, Alter, come on! Du Wichser! Oh, nein! Oh mein Gott, schau mal, wo ich fliege! Oh fuck. Verdammte Scheiße, jetzt muss ich alles wieder nachholen. hä? Fuck. Das ist jetzt ein Läufer, Scheiße. Wo ich bin einfach der Letzte. Ciao Steve, ey. Das war gut gewesen. So, wer findet mal keine Chance, Mann? Nein, warum springst du so spät? Alter, ich habe auf Springen gedrückt in dem Moment, wo ich in ihn rein bin, gell? Und er springt erst, wo ich wieder lande. Oh, fuck, Ich bin hure hoch oben. Ich bin in einer neuen Welt. Wo ich wieder lande, wo ich stoppe, meine ich. Nein, Benji! Ja, sorry, aber dann. Sorry, Das ist sorry, aber Wow. Nein! Aua, meine Stirn. Oh man. Nein, Scheiße! Nein! Ich bin Bye! Da geht jemand hoch zu den Sternen. Alter! Ja, weil er Hahn nicht braucht zum Sterben haben. Ist ja das Spiel vorbei. Yes! Gegebt, Alter! Nein! Nein! Ich wollte anfangen. Ja, es ist ja so. Yes! Oh, geil, Jungs! Wow! Wir brauchen noch einen vierten. Definitiv, wir brauchen noch einen vierten. Jo. Gegen alle verlieren. Then we can get more money. Ey, Alter, kein muss jetzt unbedingt Nüsse essen. Hey, das bin nicht ich gewesen. Ey, ich muss ja auch meinem Hund was zu essen geben, oder? Ich denke, das ist der Kai, der jetzt Müsli frisst, Mann. Ha, ihr habt ja, Ich wusste ihr nicht, habt ja dass nur die Hälfte also- bekommen. Ha? So. Jetzt geht's los, jetzt geht's los. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, der wird dir auch nicht helfen. Stimmt. Wir sind ja nicht ganz voll. Gucken, wer ist denn von meinen Freunden noch online und wer spielt GTA? Sehr viele online, aber keiner spielt GTA. Arschlöcher. Ey Jay, ist da nicht irgendjemand noch bei dir im Stream, der unbedingt mitspielen will? Moment, ich gucke. Nö, da ist niemand, der unbedingt mitspielen will. Weil keiner mitten zuguckt oder du hast den Stream wieder aus. No, ich habe Stream an. Was ist da Aber los? keiner hat keinen Zuschauer. Doch, eine. Du bist wahrscheinlich du selbst. Nein, das ist nicht wahr. Oder es nennt sich wieder Sharona. Was? Du bist Sharona? Okay. Ja gut. Jetzt weiß ich auch, wie du heißt, so. Das ist interessant, aber ich dachte, du bist ein Mann. Kann Aber jemand den sexy Mann Name, erschlagen? Sharona. Hey Steve, Was? sie bringen an Tuning World bringen sie noch Nachbauten von der Karre. Was Nachbauten von der Kerre, was meinst Sie bringen die besten Nachbauten von den Autos von Fast and Furious. du? Welche weiss ich nicht, Ja, ich hoffe Welche mal weiss der ich nicht, Skyline. Ich hoffe der Skyline und der Supra und der Rest ist mir eigentlich scheißegal. Ja, der Modern Charger wäre geil. Nein. Doch. Jo. Wenn ich Tuning World kann, am 4. Mai. Mhm. Okay, muss man sich. Nein, ich vergesse das schon nicht. Fragt Alpot, wann es ist, aber er sagt immer wieder, ich vergiss es schon nicht. Nein, vergiss es schon nicht. Aha. Ich weiß es ja, wenn es ist. Aber bist du immer unsicher, so, ist jetzt heute, weiß gar nicht. Ja, weil ich immer mit 5. Mai verwechsle, immer am Sonntag. Aber ja, am 4. Mai, ja, ist gut, ist gut. Am Sonntag fahre ich Alles sicher gut. nicht dort raus. Alles gut. Alles gut. Alles gut. Tutti Garutti. Und wegen nächstes Wochenende, welche Zeit machen wir eigentlich? Gute Frage, ja. Weiss. Hey Benni, wann fängst du es? Kai, fahr du mit Ja, dem Benni, ich warte komm jetzt. nach, weil. Benji, wann bist jetzt du? Nächste Woche? Nicht Benji, Steve. Nächste Wochenende oder übernächste Wochenende? Beides Nächst. mache ich mit dir. Nächstes Wochenende ist das Autoteile-Markt. Ja, voll. Aha, Genau. ja, stimmt. Der Hure- Und übernächstes Wochenende bringe ich ja mein Auto. Deswegen Ja, komme ich voll. dann. Aber Übernächstes Wochenende weiss ich, aber nächstes Wochenende habe ich jetzt nächstes Wochenende, ja. Welche Zeit hat Alter, das die Sabine? Fahrzeuge Am werden Morgen? immer schlimmer, ey. Ja, Ich Mann. weiss es im Fall gerade nicht auswendig. Ich müsste da nachher schnell nachschauen. Okay. Weil ich habe am Freitag habe ich eventuell mit der Kollegin abgemacht, habe ich mit ihr ein Date und dann komme ich am Samstag. Komme ich direkt Voll her. easy. Ja, Warte, einer geht, ich gehe vorne, ich gehe vorne. Okay. Oder wer geht vorne? Ja, scheiße, das geht nicht vor. Oh doch, ich gehe vorne. Ah, leck mir. und es Nein. war vielleicht doch nicht. Ah, fuck. Anschi, geh weg. Jetzt macht's Bumm. Allahu Akbar. Das ist doch total unfair, Alter, gegen vier Stück. Aber wieso sind wir plötzlich? Ah nein, stimmt ja, es ist schon. Ja, einer hinten, zwei links, einer hinten, einer Ja, vorne sonst und dann noch Sonst das komme ich im eigene nächsten Team Spiel hinten. komme ich zu euch. Sonst komme ich im nächsten Ja, Spiel dann komme ich zu euch. Steve, dann ist genau gleich wie vorher. Nein, aber dann Dann sind ist es mehr, eben weißt du, dann sind es mehr Verteidiger. Nein, ich wechsle im nächsten Ja, Spiel. aber wechsle nachher sind wir einer zu wenig. Ja, scheißegal. Fick dich doch. Hauptsache er Einfach bekommt sein Zeit Cash. Einfach Zeit, ja, wie vorher. Es hat einen übergespawnt und dann hat das Team das Match gewonnen und hat verdammt viel Cash bekommen. Gell, Steve? Ah, okay. Was? Ah, ja, voll. Oh Ja. nee. Ey, Eva, Freitag ist eben noch nicht sicher. Vielleicht komme ich auch am Freitagabend schon zu dir, gell? Ist es Weil jetzt gut? nächstes Wochenende. Ja, nächstes Wochenende, wenn sie am Freitag nicht Zeit haben, werde ich unter der Woche mit Stosset ihr ein mich Date an. machen. Geben mir Speed, hallo! Und sonst komme ich dann am Samstag, also wenn ich jetzt am Freitag mit ihr ein Date habe, wenn sie Zeit hat, ja, dann komme ich nicht, dann komme ich erst am Samstagmorgen direkt. Und sonst mache ich unter der Woche etwas und dann komme ich am Freitagabend, bin ich um 10 Uhr, 11 Uhr am Abend bei dir. Ja, aber du musst noch sagen, weil ich muss selber schauen, gell? Wieso? Bist du noch nicht sicher, oder? Ja, ich habe eben, wie gesagt, vielleicht kann ich noch nicht, dann fang ich. Okay. Bye. Ja, ich gebe dir nächste Woche Bescheid, ich habe ihr geschrieben gehabt, ob es am Freitag geht. Ja, dann. Lass es, Angie! We play, fuck off! Ja, wieso rammst du mich? Sorry, zu lange Bremsweg gehabt. Gut. Hey, wir sollten eigentlich weiter vorne sein, nicht da hinten. Ja, ich versuche sie anzuhalten da hinten. Irgendwie. Ja, nimm den, Bench, nimm den, genau. Du musst ihn wegschippen, nicht irgendwie so etwas machen. Was? Ich What the schieb die fuck? Türen an. Alter, nicht mich. Geh weg, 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 geh Ich weg! kann nicht, ich kann nicht! Ah, Benji, also für das schuld ist mir ein gratis Tattoo. Tipptopp. Ich hoffe, ich kann dich ficken, Mann. Ich finde, auf solchen Strecken müssen mehr Boosts und mehr Rampen rein. Na ja, voll. Wäre noch lustiger. Vor allem dann noch Minen rein. Ja, voll, das wäre schon noch witzig, ja? Ja, aber. Ja, wo der Gegner jedes Mal dann verkackt. Alter Mann, das Teil ist ja Aber langsam, Mann. Aber irgendwie finde ich das, Oh, ist das schon da. irgendwie krass, dass der hier langsamer ist als alles andere. Die dicken Fahrzeuge werden immer langsamer. Das war's. Ja, das kann man doch nicht. Ey, Mann. Wenn vier Stück dich umzingeln, hast du echt verloren. Ja, Kannst Mann. eigentlich einfach stehen bleiben. Weil du brauchst eigentlich kein Gas mehr geben. Er gibt ihm noch die Chance, dass alle vier verkacken. Wir schaffen es, musst schauen, wir schaffen es eh wieder. Schlaf gut. Oho. Ein Green Jay unterwegs im Humvee. Kai ist ganz ruhig, ist ganz lieb. Hey, hey, Steve, Alter! Nicht? Steve, was soll das Scheiß? Nicht? Er redet Sorry, mit Steve. ich bin mit einer Hand am Lenken gewesen. Ja, Alter! Wegen dem Spiel. Oh fuck, Entschuldigung, das ist nicht mit Alter. Absicht gewesen. Diesmal ist nicht mit Absicht gewesen. Bei mir Nicht normal, Mann. im Auto. Äh. Ja, vor allem die besten Fahrzeuge drücken einfach mal so ein schwarzes Brett. Nein, Mann, ich bin einfach gut. Der Dennis kann sich kein bisschen bewegen, Mann. Geh, ich fahr los. Das startet jetzt er kommt der. einfach hinten, respawnt er nicht einfach neu. Ey, wie weit sind wir? Ey, wir sind nur ein weit zurück. Wir Ja. sollten mal aufholen. Gehst du weg? Nein! Alter, Nein. pass auf! Ich kann dich gerade nicht retten. Ah! Nein! Ah, immer der Also, hure hier, Nanschi. Steve! Was ich und der Dennis haben nichts Immer. mitbekommen. Wir haben nichts mitbekommen. Was ist passiert? Ja, aber du hast mich ausbremsen gehabt vorher. Ah, der ganz am Anfang. Ja, Alter, weißt du, wie lange es braucht, bis ich wieder aufgeholt habe? Immer die Schuldzuweisungen. Er fährt nicht mit 10 km/h, weißt Bro. Du bist schuld. Nein, du bist schuld. du? Nee. Ich schicke dir per Post ein Nasstüchli, ist gut. Ja, wie easy. Es laufen Nein, Regen, mir- das sind mir meine Tränen. Ich hab dich, am zweiten Mal habe ich nicht extra gerammt. Und das erste Mal bin ich mit der einen Hand am Lenken gewesen, weil meine Einschießen noch Ja, du musst dich voll darauf konzentrieren. Oh, ja, sorry, gell? Entschuldigung. Unbedingt. Ja, Jetzt stelle ich mich- Alter, wenn du nicht spielen willst, dann lass sein, aber du musst nicht irgendwie so Ich kann nur schon halbherzig müssen- etwas machen. Ich kann nur schon meine Ja, Einschießen müssen ja, haben. ich Ich habe die ganze hab Hand schon gelenkt. müssen, also, Also bist oh, bist du jetzt zickig, oder was? ja. Oder Muschi? Ah. Ja! Machen die! Ey Jungs, immer mit. Kannst du eigentlich stehen bleiben. Hat der Chuabum gemacht. Der Boom. Ein Okay, Chuabum. jetzt soll ich mal das Team wechseln, aber wenn es nicht geht, dann wechsle ich wieder das Team. Ja. Vielleicht wäre ich nachher gar nicht mehr. Ja, Dam, dam, da. Ja, jetzt habe ich wenigstens einen Grund. Dann bist du teamlos. Ja, da habe ich wenigstens einen Grund, um auf die loszugehen. Dann musst du mit dich selber spielen. Ja, das mache ich oft genug, ja. Ich hab gedacht, dass die Antwort kommt. Ja, ist bei 5 gegen Willi, da gewinnt man wenigstens noch. Oh nein, nicht der. Doch, genau der. Genau der. Der macht. So ist es. Das hure Fahrzeug bringst du wenigstens leicht zum Kippen dort. Der geht gerade um. Gibt's auch irgendwie vernünftige Rennen? Hä? Ich weiß nicht, was das erste Wort bedeutet. Das zweite war Rennen, ne? Das erste Vernünft. Du bist sowieso nie vernünftig, also von daher. Machen wir Brauchen mal wir da gar Team nicht. Ausgewogenheit ein, ne? Vielleicht ist dann Ah. fairer. Bringt ja Ja, trotzdem nichts. dann müssen wir aber noch einen finden nachher, weißt Also Kai, das heißt, wir jetzt sind sicher nicht im Team, wenn sie im Team Ausgewogenheit kommt, sind wir sicher nicht mehr im Team. Du? Ja. Nein, das heisst nicht, das ist nicht wegen dem Level oder so. Das ist einfach wegen Dings. Dass Ja, wir das gleich ist viele nicht Spieler im Team sind. Sprich, wir müssen jetzt, glaube ich, noch einen mehr haben. Oder so. Nein. Oder einer wechselt einfach Es wird nach Skills, es wird nach Level und Skills Schon. wird's beurteilt, ja, auch, ja. So ein Ah, wir sind nicht so. Oh, wir sind doch zusammen. Oh, schau, ich weiß nicht, wer zusammen. wieder zu dritt. Jo, wieder das gleiche Team. Komm, oh, ich kann nicht mal beitreten. Ich kann euch nicht mal beitreten. Das ist jetzt für Jay schuld. Ja, das ist schon. Ich kann auch nicht beitreten, das stimmt. Das ist tatsächlich meine Ja, Schuld. weil du ausgewogenes Entschuldigung. Team gemacht hast. Ausgewogenes Team bringt Aber dann nichts, ist weil doch- sieben Aber dann Leute. ist doch ausgewogen. Dann ist doch ausgewogen. In dem Fall haben wir doch fair gewonnen. Also wir sind halt einfach schlechter eigentlich, darum sind wir jetzt Alter, so die voll Fahrzeuge fair, werden weißt ja immer schlimmer, ey. Oh, What the fuck? du? Oh, Kuruma. oh, das ist aber nicht der mit dem. Ist das der mit dem Lastwagen Jay. oder der mit dem schwulen Nachtbus? Ich? Hey Jay, wie ist es für dich zum Spielen? Das ist die Diskothek. Für mich zum Oh, der Spielen? Diskothek. Oh, Ja. oh, Geflasht, das wird Bro, lustig. geflasht. Also, Ich mag die Neon-Teiler da, hure, Mann. Also das mit dem Dings-Lastwagen ist noch viel übler als alle anderen, die man bis jetzt kann. Der kippt beim kleinsten um. Ja, der kippt Also, also, viel schnell, Spaß. das ist eben geil dran. Für die anderen ist das schon geil. Mal, ich find's geil. Hey Jay! Ich auch, solange ich nicht Lastwagenfahrer bin. Karambolage Race! Alter, Jo, Alter, ist gut jetzt! Dennis! Nein, mein eigenes Team schubst mich weg. Alter, Dennis! Aber ich bin auch gerade runtergefallen, das ist das Loch dort, gar nicht gemerkt. Das eigene Team! Also, ja, Replay abgeschickt. Nein, ich bin's gewesen, Replay. Nein, irgendein Weiß hat mich voll weggeschubst. Dann konnte ich nicht mehr Oh lenken, dann kam nee. einer von euch. Immer diese Drecksweißen! Immer die scheiß Rassisten. So habe ich gewusst. Black Power! Und bei der Schwarzen, das hat nicht, bei der mehr Weißen, das sind direkt die Arschlöcher, Mann. Oh, Ich installiere es wieder. White Lives Matter. Apropos Schwarz, ich hab nur einen Bogen auf Schokojoghurt. Ich habe jetzt gedacht, es kommt etwas ganz anderes von dir. Was, du willst einen Schoko? Ich habe nur Bock auf einen Schoki. Aha. Ja. Dann geh auf den Kopf packen, dann hast du Schokopudding. Wer ist da? Ich? Da hast du noch ganze Nüsse dabei auch noch. Alter, Du musst mich nicht stoppen von vorne, du Pisser! Gib Doch, gescheiter doch, an geht. von hinten. So wie der Benji, der macht das gut. Gib mir von hinten, Benji. Gib mir. Ich geb dir's. Ich dreh dich. Alter, ich. Hör auf! Danke, Steven. Ey Mann, ich bin einer von euch Jungs. Black Power, Malcolm X Rules und so. Alter, 12 Years a Slave ist voll traurig gsi. Aber die Begründung, ey. Ich will nicht dort runter. Ich will nicht dort runter. Fahr rückwärts, ja voll. Fahr geradeaus. Nö, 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 nö. Oh, Ficke. Alter, fahr rückwärts. Tschüss, aber mit euch. rückwärts, Aber, nein! Ah, das ist gar kein Loch doch. Jetzt, Alter, immer wenn ich will drehen, Missgeburten. Ich will nicht alles rückwärts machen. Hilfe! Alter, ich bin durchgemobbt. Alter, aber von allen. Oh, bumm! Ballabum. Oh. Scheiße. Entschuldigung. Mit dem kommst du nicht einmal 100 Meter weit mit dem scheiß Horror. Nein, Mann. Gott sei Dank muss man das nicht mit dem Zug machen. Das wäre so ein Zug auf der Straße. Ey. Gibt bestimmt irgendeinen Idiot, der das irgendwann ausprobiert. Hä, was? Ein Zug auf der Straße. Ein Zug auf der Straße? Ja. Maybe? Wieso nicht? Alter, Ist doch cool. Penis. Irgendwie vermisse ich hier Knarren. Ja, man muss nicht immer rumballern, WePlay. Oder C4 oder so. Oh, da kommt. Eben Driver so Sniper müssen wir mal machen. Easy. Ja, ein paar geile Maps. Ja, ich habe eine Map. Easy. Und sonst hat unser liebe WePlay ein paar gute. Ah, fuck! Ja, ist gut. So. Ist gut. Ey, wer hat denn wieder aufgestellt? Hört auf! Jo. Steve, du musst nur vorwärts treiben, willst du nicht umdrehen? Alter Mann, Huh. Oh, Aber mit ihm, aber mit ihm, aber mit ihm, aber mit ihm, aber. Ich probier's. Scheiß, Mann. Ein Scheiß, ich werde das nicht schaffen. Ja, okay, vielleicht nicht, aber das werden wir schaffen. Verdammte Scheiße, Jungs. Ich explodiere. Ah, nein. Ui, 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 ui. Ganz, ganz böse. Danke, dass ihr mich rammen, Jungs. Gern. Ja, Jungs. Ja, Jungs. Ist gut. Ist gut, ich mache einen halben Tokyo Drift. Nein. Oh. Ich explodiere. Ja, kaboom. Yes! Das war ein Gangbang gewesen. Beim nächsten Verteidigen fahr ich dann los, ja. Ah, weißt du, Aber das sonst nach Fiese an dem Spiel tue ich Game mal eine ist. Lobby starten. Easy. Das Fiese an dem Game ist, da ist immer so. In this moment, he knew he fucked up. Ja, voll. Ja, Ah, Mann. ein bisschen dicker, genau. Ah, Mann. Der kleine, dicke, zusammengefickte. Genau. Ey, nach diesen Runden da, Alter, hör ich auf, Mann. Ich bin zu müde. Ja, ich meine, Easy, wir machen Bros. jetzt noch ein Dings, Mann, ein Sniper vs. Driver. Habe ich auch gedacht so. Aber Ja, vor 10 du. Sekunden hat er gesagt, easy. Also mit dem Sniper. Habe ich trotzdem auch gedacht, aber du, wenn er will go schlafen, was willst du machen? Ja, Mann. Zu stoned. Autokolonne! Achtung, jetzt nehmen, das Bench jetzt nehmen. Das kommt mir nicht in die Kurve um. Easy. Du schaffst der kippt die Kurve. Ah! Nein! Ui, Er darf nicht gedreht werden. Okay, ja, jetzt. Ja, scheiße. Ja, wow! Gewesen, Bruder. Gewesen. Gewesen. Vorwärts. Ja, Das Mann. Das war ja gerade richtig gut gewesen. Oh, was Tokio ein drückt. Arsch, Alter. Alter, der ist schon böse gewesen, hey. Ich einfach so drunter, Alter. Fuck. Voll. Hey, ich komme gerade wieder, ich muss schnell pissen. Easy. Genua. Und der Anschi kriecht wieder in alle Löcher. Standard, Brudi. Die Ruhe vor dem Sturm. Oh, ah, du bist Türke. Und dann bedeutet dein Name mehr. Richtig, ja? Ah, siehste, siehste. Gar nicht türkisch, Bruder. Hi. Sag doch mal wieder. Oh shit. He's downing! He's downing! Kann er eh gerade vergessen. Holy fuck, man. Wie viel Mal haben wir ihn berührt? Zweimal. Ey, verdammt, Mann. Sure, we got the money, money, money. Ja, Mann, neues Level. So. Jetzt soll ich nachher schnell einen starten, wenn ich kann. Oder wenn Easy. ihr überhaupt noch? Ja. Ich bin also dabei. ich bin dabei. Ja, ich hause mal. Oh. Ja, der Kleine geht go schlafen. hä? Schlafenszeit ist eigentlich für die kleinen Viertel ab acht, du bist laut spät. Ah, scheißegal. Ah, nein, aber chillig bist du noch kurz gekommen. Ja, Mann. Weiß, muss. Sicher. Ja, easy, also ich hause mal da. Brudi, schlaf gut, Mann. Hören wir uns. Ja, Mann. Also, schönen Abend noch, gell? Gleichfalls. Gute Nacht. Ciao. Jetzt können wir wenigstens faire Teams machen. Bis dann der nächste reinkommt und dann wieder heißt, ja, 4 gegen 3. Nein, dann schießen wir wieder raus. Dann mache ich Rage Quit. Sofort. Ja, können wir nachher auch noch. Jetzt habe ich die auch Schnauze voll von Autos. Amy. Da, nimm. Ah, der Ladesimulator, Mann. Ja, meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge Ladesimulator 2019. Wieso Simulator? Das ist kein Simulator, das ist wirklich laden. Nein, das ist der neue Spiel, Mann. Wenn es lädt. Es lädt, es lädt. Ich will nicht, dass es lädt. Steve, sollst du starten? Ich will Unreal Ja, ich kann gerade einen starten. Hast du den schon mal gesehen, wie der heute aussieht? Nö, Mann. Hey, das ist ja so ein kleiner, feisser Sieg gewesen. Mhm. Da ist heute ein verdammter hure Bodybuilder im Fall. Ja, weißt du, wie ist der gemobbt worden nach dem Video? Ja, Dem ist nichts anderes übrig geblieben, Mann. Scheiße. Wo ist die Q-Taste? Ich brauche die Q-Taste. Scheiße. Ja, was, der ist nicht weiß angemalt, der hat sich einfach in die Presse gewichst. Ah, geiles Auto, Dennis. So, ich lade dich raus. Tipptopp. Ich sehe, ich komme. Und Jay, dann musst du die anderen noch einladen. Jo. Einladungen gehen gleich raus. Spieler. Na gut, wir können ja auch einfach von letztem Job, ja? Voll. Ah ja, voll, warte, mach ich auch jetzt schnell. So. Ah nein, der Anschi kommt ja nicht mehr. Wer ist denn dieser Stevie Payne? Payner? Das bin ich. Komischer Name. Dennis, kommst du? Halb am Schlafen. Guten Morgen. Willst du vielleicht erstmal einen Kaffee trinken und ein dessen Küchen? So, jetzt sind wir zwar drei. Fehlt noch über. Nein, jetzt sind wir. Eiskaffee ist kein Kaffee, das ist ein Zustand. Wenn wir starten, dann sind wir 3 gegen 3. Ja, scheiß drauf. Machen wir. Kaffee muss man heiß genießen. Nö, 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 nö. Kaffee muss man gar nicht genießen. Das kann man weglassen. Nein, das kann man weglassen. Ich mag keinen Kaffee. Du bist ja Kaffee, also von daher. Ich trinke auch nicht Kaffee. Kaffee ist nicht schön. Oh, geiler Typ, Mann, geiler Typ. Kaffee ist immer schön. Ich mag keinen Ja, sag's nicht. Vor allem nach dem Sex. Nein, Mann, nach dem Sex gibt's einen Bon, Alter. Und dann schön pennen. Nach dem Sex gibt's immer Kaffee und dann gibt's nochmal Sex. Wieso nochmal? Ich han schon abgespritzt, sie hat ihren Job erledigt, ist gut. Also nach dem Ficken 3 trinke ich ein bisschen Glas Wasser und dann ficke ich nochmal die zweite Runde. So. Was ist das jetzt hier? Mit Jet? Alter, Steve, ich hab genau gewusst, dass es das Team gibt im Fall. Ich auch. Ihr wisst, was wir zu tun haben für Deutschland. Ey, Alter, was machst du, Kai? Du musst unten oben durch, nicht unten durch. Alter, ich bin gar nicht dort oben. Oh, hi! Komm schon! Oh, Scheiße. Yeah, ich bin oben. Wow! Nein, nein, nein! Jetzt sind schon zwei da, Mann. Hey, ich will auch raufkommen. Nein! Bye. Ich klaut mir das Auto. Nein! Wow. Ich will, ich will, ich will, ich will. Du Wichser! So. Wurde geil und einfach alles umdreht. Bei diesen Scharfschützen-Ding braucht ich gar nicht mitmachen, ich kann das eh nicht. Ja, ich auch nicht. Das kann keiner von uns. Ja, voll. Hast doch gesehen, wie es geändert ist, Mann. Der Steve ist der Einzige, was kann. Die anderen sind alles scheiße. Ja, Steven paniert alles. Also Steven ist der Einzige, alle anderen sind. Also wir sind sicher nicht gut, wir können es nicht. Wenn wir mal treffen, ist es Glückstreffer gewesen. Du redest viel schlecht von dir selber. Du bist gar nicht so scheiße. Du bist schon scheiße, aber nicht so scheiße, wie du denkst. Im Scharfschützen bin ich nicht gut im Fall. Das Einzige, was ich schaffe, ist den Boden abschießen. Okay. Oh, der andere. Oh, da kann man Dings ab. Oh, der Wichser! Die hat er verwirrt. Der hat mich nicht mal überfahren, der hat mich nur getatscht, Alter. Der hat mich nur angetatscht. So Ja, geil! wie gesagt, mit Fahrzeug bin ich besser, aber mit Oh. So ein Scheiß, Mann. Das regt mich an Ohren auf. Die haben mich so Ja, gefragt, ob ich Jay, Sniper Jay, das bin, ja? ist eine gute Leistung gewesen. Oh Mann, das ist Das so killen sie sich behindert gegenseitig. gewesen, ey. Der Jay killt sich selber, der Weeplay killt den Dennis. Okay. Oh, jetzt hat das Spiel verloren. Ey, ja, dann haben sie gemacht. Wieso? Was hast du gesagt? Gemacht? Ja, der Dennis ist einfach rausgegangen, weil eben der Weeplay hat Dennis gekillt. Ach so. Oh, come on, ja, ein bisschen Spaß muss sein. Der sagt ja auch nichts. Sniper ist auch gut. Raketen versus Insurgent. Aua. Ja, Weeplay, machst du nachher da deine Liste? Also nachher kann ich Welche pennen, Alter. Nein, ich muss morgen arbeiten. Meine Ah, easy, easy. Eskalationsliste? Ja, Ja, ich ja. muss auch früh raus, Mann. Ja, aber Aber wenn die... morgen oben gern. Ja, eh, voll Sind die easy. frei, oder was? Ja, im Moment schon, ja. Schon? Voll. Ja, easy. Ja gut, Ja, dann ich muss morgen. arbeiten, weisst. Ich muss arbeiten. Ah, fein. Also, Arbeiten Weeplay, ist gut, super. morgen als erstes deine Eskalationsliste. Ah, Benji, treffen wir eigentlich noch, oder wie sieht's aus? Ich glaub's nicht. Wir sind so lustig. Ja, das ist eben wie gesagt, wir sind einfach eine Katastrophe, Scharfschützen. Schau, jetzt haut einfach ab. Weeplay geht auf Reisen. Ja, dann machen wir halt einfach das Auto kaputt. Ja, gell. Oh, nein. Wow. Knapp gewesen, ja? Aber knapp daneben ist nun mal auch vorbei. Come on, Weeplay, you cannot do it. Wer hat denn hier diese Hügel so scheiße geparkt? Meine Herren. Wollen die scheiß Fahrzeuge hier? Mann, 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 können die Leute heute hier nicht mehr parken oder was? Shit, Alter. In die Fresse geschüttet. Margret, ich glaube, die Russen sind da. Ja, nennt sich Mickey. Mickey Mouse. Okay, bye. Okay, was ist jetzt? Was läuft mit euch Kollegen da? Ah, er hat immer wieder Internetprobleme. Aha. Hallo? Party. Hallo? Aus der Party geflogen. Tja, tja. Yeah, nur noch zu zweit. Und ich leg mich natürlich auf die Fresse, komischerweise. Ich mich im Fall auch immer. Oh, da kommt ja wer. Au. Da habe ich ein Auto in die Fresse gekriegt. Das war aber zu wenig fest gewesen, musst noch ein bisschen härter. Wow. Alter! Sind die? Ah, da. Alter, jetzt holt der andere an und Chat. Der roten Chat, Benny? Ja, voll. Au! Ja, ich versuch's. Alter! Taco fliegen! Ja, komm, wir fahren mich. Komm, töte mich Oh doch. shit, wo bin ich? Oh, ich bin Mach komplett falsch. jetzt, töte mich doch endlich. Hat jetzt so einen Todeswunsch? Ja, Bin ich überhaupt? schneller. Alter, der Benji lebt noch, was? Ja, jetzt nicht mehr. Bei mir bist du nicht kaputt gegangen, Karl. Bist einfach ganz geblieben. Schon? Ich stell mich gleich einfach für Michael und lass mich töten von ihm, fertig. Ich wette, dann er trifft ihn nicht. Das wäre lustig. Schießt 10.000 Mal daneben und du triffst mich nicht. Dann kommt ein anderer und tötet mich. So, also jetzt mal ganz normal da Auto holen. Ja. Benji, du bist schon der Fresse gefallen. Ja, ich gehe immer auf die Fresse. Alter! Okay, ist ja gut, ich hol mir ein neues Auto, alles klar. Schon verstanden. Alter! Hä? Da! Fick dich! Aber der Kai hat das er noch ist mitgenommen. Das war Drache gewesen für vorher. Mir egal. Hey Kai, hat dir schon mal jemand gesagt, du bist das verdammte Arschloch? Alter, diesmal bin ich vielleicht ein bisschen besser gewesen, aber sonst ist das Steve der, der alle fickt. Musst schauen. Wenn Ich habe ja mal die Chance gehabt. Ja, aber sonst ist er der, der alle fickt. Ich sag das. Hm. Da bin ich grad gar nicht mehr dagegen. Das ist schön von mir redest, Bro. Kann dich auch gerne. Ja, beim Scharfschützen kann ich echt nichts sagen. Dort habe ich keinen Stich. Irgendwie fällt es auf, dass so das obere Team das gut gefunden hat, ha? Mir nicht so. Das ist komisch. Mir hat es eigentlich auch nicht so gefallen. Soll ich direkt? Ah, scheiße. Also, ich bin morgen wieder an, ha? Alles klar. Ja, ich komme morgen auch wieder. Ja, Voll ja. easy. Mal, ich schaue auch. Ich muss schauen, Okay. ob ich kann. Ja, wünsche ich dir auch. Voll. Ja, zusammen. Bis dann, gell? Ciao. Peace. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Gute Nacht. Hey, schlafen gut, gell? Ja, gleichfalls, gleichfalls. Peace. Merci. Ciao, ciao. Oh, jetzt bin ich Besitzer der Party. Hoho. Oh Gott. Aha. So läuft das. Aha. So. Gut. Und was jetzt? Keine Ahnung. Okay. Ja, auf was haben wir Bock? Yay, ich Du habe einen was? neuen Freund. Oh je. Au. Soll ich einfach mal eine Map auftun, oder? Okay. Ich mache immer. Bye. Och, da war ja noch einer. Ja. Okay. Ciao. Alter, wie unfreundlich. Ich sag jetzt einfach nichts. Gönnt einfach. Ich mach das nur, wenn ich voll wütig bin. So. Laden wir da noch das bisschen Geld auf, das wir gemacht haben. Die 300.000. 300.000 heute. Schön. So. Dann würde ich sagen, machen wir noch eine Map und dann beende ich den Stream mal. Stunt und Probieren wir die mal. Weil probieren geht über studieren. Aha. Yes, ich fand schon 3 gegen 2 unfair, aber 4 gegen 3 war ist ja genauso schlimm. Alles gut hier. So, und meine Freunde von Freundeliste. Hä? Ah, da unten. Einladevorgang. Warum? Eingeladen. Warum? Warum nicht? Weiß ich nicht. Warum schon? Warum nicht? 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 Warum schon? Du hast vergessen, einen Schluck zu nehmen und dazu sagen. Nein, ich hab die Flasche auf die Seite getan. Ja. Tja, warum nicht? Warum nicht? Bäh. Warum Schnee? Schnee. Auch Schnee. Schnee, Schnee, schneit. Wie war das Wetter heute in der Schweiz? Bewölkt. Nur bewölkt? So, bei euch? 20 Grad. Oh, schön. Und Sonnenschein, leider. Schön, schön. Im Winter scheint Sonne, im Sommer da schneit's in der Schweiz, in der Schweiz, in der Schweiz. Habe vergessen den Start. Komm weiter hoch! Irgendwie drehen, glaube ich, meine Räder ein bisschen durch. Das ist gut. Hi. Bye. Kommt da wer nicht hoch? Alter, endlich! Hi. Oh no, das habe ich vergessen. Lol. Ich hab den Punkt nicht gekriegt. Was? Ja. Wie Ossi, Alter. Ich bin durch den Punkt gefahren, aber ich hab den nicht gekriegt. Das war Asi. Das ist durch den Punkt, aber kriegst du nicht. Oh, Ossi-Style GTA. Viel zu langsam, verdammt. Ah, schießen. Komm schon. Ficken. Okay, dann wieder zurück. Hi. Oh. Oh, huh. Oh, hättest du sagen können, dass man noch weiterspringen muss. Ja, hätte ich, ja. Aber ich warte, ich warte. Oh, ich sehe das Replay. Kommt ein Replay geflogen. Okay, ja gut, dann so. Okay. Jedem das seine, ja? Super Replay kommt zu dir gefliegt. Das habe ich jetzt aber bös vergesaut. Puh. Oben dann böser Wallride mit Treppe. Also oben fahren. Aha. Ich muss jetzt mal drauf kommen. Der Absprung ist scheiße gemacht, ey. Ich komme dir zuschauen. Hi. Egal wie ich den anfahre, ich krieg nicht genug Speed hinterher, um hochzufahren. Willst du mit mir probieren? Nicht? Okay. Ah. Ja, Oh, jetzt geht's, ja. komischerweise. Gut, dann hier respawne. Nein! Was? Hä? Boah, leck mich doch fett am Arsch, ey. Really? Alter, hätte ich sagen können, dass da eine Röhre kommt. Ja, ich dachte, das siehst du auch. Nein, die sind hinterher. Really? Entschuldigung. Ich wollte dir zusehen, komm. Es tut mir leid, ich tu's nicht nochmal, ich bleib jetzt da. Ey, jetzt wegen dieser Scheiße komme ich nicht mehr drauf, ey. Sorry. Jetzt aber. Meine Herren, ey. Kommt er mir auf einmal entgegen, ey. Hi. Au. Alter, wer hat denn diesen scheiß Wallride gebaut, ey? Der Typ heißt Tim. Ficke. Jetzt fast geschafft, Mann. Scheiße. Ich warte oben auf dich. Fuck, okay. Oh, ficken, ey. Ah, ja, das habe ich ja gerade wollen sagen. Oh, am Ende gibt's einen kleinen Sprung. Okay. Und danach kommt Spiral. Spiral. Mhm. Alter! Ich rutsch die ganze Zeit. Was, hab ich Wagner mit Geländereifen und Rutsche? Was ist das? Oh. Knapp gewesen. Hi. Oh fuck. Ja, meine lieben Zuschauer, ich bin auch langsam ein bisschen müde. Oh nö, ey! Alle guten Dinge sind drei. Come on! Mir hat man immer gesagt, ich soll am Ende, wenn man runterfährt, langsamer werden. Abbremsen. Ja. Damit man nicht rausfliegt oder so. Ja. Das hat mir ein guter Jay mal gesagt. Ja. Aber Mir wird so weißt du jetzt, schwindelig. ich wollte gerade so eins auf Bobo machen, so WePlay, kann nix, ich bin Green Jack, kann alles, aber kann ich wohl nicht. Leider, ich bin einfach nur ein Noob. Nicht normal. Nein, ich will nicht normal. Come on! Ha? Das danach mit Lisa. Okay. Du musst fast senkrecht nach oben fahren. Ah, fuck yes. Ich versuche es gerade, aber sobald du drauf kommst, musst du schon hart nach oben ziehen. Okay. Dafür ist es einfach zu hart. Kannst knicken, Alter, schaffst du nicht. Bin gleich da. Vor allem die Dinger werden auch immer schmaler, ey. Endlich. So. Da hoch? Okay. No problema, senor. Vielleicht ein kleines Problem. Ein kleines. Du musst da hart nach oben ziehen und dann so weit runter weglenken, dass du nicht Speed verlierst. Ja, mit dem ist ja kein Problem. Mit dem habe ich probiert, ich kam nicht mal bis zum zweiten. Ja, I did it! Oh, leck mich am Arsch. Oh, nice. Ja, ich weiß schon, wieso Devil's mein Lieblingsauto ist. Oh, habe kommentiertes Kommentar bekommen. Also von xCloud. Hola, hola señor, ¿cómo está? ¿Está bien? Und von Lifestyle, Brudi. Ue, hallo, was läuft? Ja, da Rennen fahren und so. Ja, ein bisschen weiter hoch. We play, you can do this. If a Green Jay can do it, you can do it. You know. Oh, hat er noch viele Escape Rooms markiert und will morgen spielen? Ja, sí, Senor, bin dabei. Und heute hast du mich nur einmal eingeladen in Party. Das ist okay, jetzt hast du das Recht, wieder mit uns in die Party zu kommen. Wer? Lifestyle. Wenn er sterben will, gerne. Wann du können? Ich könne, weiß ich nicht. Muss ich gucken. Kommst du gucken, wenn ich bin ich online in GTA, dann ist kein Problem. So Nachmittag auf jeden Fall. Gar nicht, gestern warst du nicht online. Ja, gestern. Gestern hatte meine Mutter Geburtstag und wir sind da ein bisschen feiern gegangen und so. Was heißt bei dir ein bisschen? Das heißt tatsächlich nur ein bisschen. Nein, weil mit Alkohol habe ich es nicht so. Es ist nicht so meine Welt. Ein guter Whisky, voll okay, bin ich dabei, aber sonst ist Saufen nicht so meins. Und da kommt er ja. Und ich flieg zu weit. Sehr gut, Nicht gut. sehr gut, Nicht gut. sehr gut. Das heißt, jetzt verkacke ich erstmal die nächsten 20.000 Mal. Und da ist Replay. Du habe Conan Exiles? Ja, ich habe Conan Exiles. Sag ich ja. Wenn du aufs Graue drauf kommst, nicht mehr allzu viel Gas geben. Davor Vollgas, aber beim Grauen dann ein bisschen runter. Ja, das hat mir was gebracht. Ich bin nicht mehr hochgekommen. Toller. Ja, nicht ganz runter vom Gas, bisschen. Du findest gut? Ja, sehr, Conan Exiles sehr gut. Wenn dich sehr interessiert, wir haben eine sehr Liste mit sehr Conan Exiles. Sehr. Nein, ich habe eine Liste zusammengestellt, wo wir alle Dings, alle. Es sind, glaube ich, irgendwie sieben oder so Streams von Conan Exiles oder vielleicht auch weniger, bin mir nicht sicher. Auf jeden Fall habe ich eine Liste gemacht, kannst du jetzt sonst mal reinschauen. Und können wir dann auch gerne zusammen zocken mal. Ist ja jetzt da gratis. Ja. Oh, ich schaffe nicht. Das war daneben. Ja, die Plattform ist weiter links gebaut und Wie rassistisch, Alter. So linksradikal. Ei, ei, Captain. Geht das nicht lauter? Ei, ei, Captain. Du brauchst Thumbnails für Stream? No, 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 alles gut, sonst die würde es selber machen. Und jetzt? Da, Ich weiß, wo der Punkt ist. Da hier hin. Sicher? Nein. Nein, aber hier. Das bin ich mir sicher, hundertprozentig sicher. Ey, hoppala, hä? Green Jay hat natürlich verkackt und Replay nicht. Oi! Alter, ist das knapp gewesen, ey. Okay. Fliegen mit Boost. Hä, wie? Du hast verkackt? Ach nee, echt? Ja, wie Bitte, das? jetzt das auf. Ja, ich warte mal auf dich. Ah, warte mal 3 Jahre. Ja, passt schon. Lass dir Zeit. No habla español, pero me gusta ver a tu amigo del juego. Ah? Ding. Señor, me no habla español. Scusi. Sind wir hier schon bei Asterix und Obelix oder was? Estoy un sano un translator. Bre. Gucke schnell weg mal. Hä, was tust denn du da? Ach so. But Cloud, why do you take a translator to speak Spanish with me? I'm not from Spain. I can't speak Spain. I'm not. I cannot speak Spain. I mean Spanish. So yeah, you speak English. That's better. That's something I can understand. I cannot see you. Oh, hi. Ah, Spain? Lol, lol, lol. Sí, señor. Ah, du Pisser. Danke. Ja, bitte. Ah, come on, So, bitte ja. schubs mich an. So, in die andere Richtung. Ja, Moment, ich Ah, darf okay, mich nein, übersehen. ist gut, ist gut. Nein. Verdammt. Nein, bleib drin, nicht. Oh. This translator is full of trickery, lol. Lel. Da, habe dir geholfen. Jetzt wir hängen beide fest. Ist ein bisschen dumm gelaufen, aber ich kann wenden. Ich kann wenden. Ich werde helfen. I will help you. Hä? Aha. Alter, das ist scheiße gebaut hier, ey. Ah, jetzt müssen wir da dein Auto noch auf die Seite tun, du Wichskopf. Yeah, ich war drauf. Leck mich doch am Arsch, ey. Jetzt geht's hoch, jetzt geht's hoch. Gleich geht's runter, gleich geht's runter. Yes, I got the point. Got the point. Oh, got the fucking point. Come on, my brother. Come on. Come on up here. Oh, hi. Wie warst du da irgendwo? Ja, ich war das kleine Grüne. Ich hab dich gar nicht gesehen, ich hab nur die Röhre gesehen. Oh, ich war da. Oi, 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 oi. Ja, das ist dumm gelaufen. Weißt du was? Ich gehe einfach da wieder runter, Mann. Tja, hat funktioniert. I am the one that ding the dong. Du bist hundertprozentig ausgestiegen, ey. Nö, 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 nö. Es hat ja das Loch in der Röhre. Kannst einfach an der Wand fahren und da raus. Jo. Und jetzt oben raus. Genau. Kommt es? Okay. Oh no. Oh, in die Röhre, ey. Ja, das habe ich vergesaut. Oh nein! What? I did it! I just had sex. Oh no, yeah, I mean, I just did it. Oh, hi. Hi. Doch, der möchte noch halbe Stunde warten, bevor der kommt, aber okay, dann nicht. Eigentlich kann ich die ja noch raushauen, das hat aber nicht geklappt, leider. Brauchst du nicht. Das hat die Röhre gemacht. Das hat die verdammte Röhre gemacht. You fucking idiot! Why are you doing this? Ich hatte zu viel Speed. Come on, lady, come on. 1 pound fish. Ja, aber du weißt schon, du musst da Spirale hochfahren, nicht rausspringen. Ja! Okay, gut. Also so mit bisschen hochlenken und so, weißt du, nicht einfach geradeaus. Weil so funktioniert das nicht, verstehst du? Irgendwann suche ich dich noch auf und erschlage dich. Hab dich auch lieb, Schatzi. Weh, Sherry, was geht? Okay. We play Gate 4, ja? Hä, oder hast du jetzt wieder verkackt? Nicht, oder? Hä? Chille, und bei mir? Ja, bei mir, ja. Geht ja. Hat er tatsächlich. Hä? Was, hä? Ja, wo bist denn du gespawnt? Gewonnen! Ich Sie holen auf mit Abos, Sie müssen schauen. Gut, und ich Ihnen wünschen gute Nacht. Ja, das ist doch schön, mach das. Also, dann wünsche ich dir auch noch eine gute Nacht. In Ernst. Weißt du, ich warte extra auf dich, Mann. Extra. Extra warte ich dort. Extra. Alter, Unverschämtheit. Unverschämtheit. Du kommst zu mir am Hochzeitstag meiner Tochter und bittest mich um einen Mord. Doch hast nicht mal den Anstand, mich Pate zu nennen. Oh nein, warte, falscher Film. Ja, du Gefötz, du. Hat er extra gewartet, bis ich mich habe reingeschleudert. Schleudern kann. Sollst du doch kein Schleudern. Ich schleudere aber gerne. Ja, dann geh zu Sharona oder zu Salina oder wie auch immer die heißt. What the fuck, Alter? Von wem laberst du? Was, du wohnst doch in Zürich, oder? Ja? Ja, siehst du, dann wohnst du ja nicht weit weg von denen. Alter, ich habe kein Auto oder so. Ja, und? Also für eine 17-Jährige fahre ich sicher nicht so weit. Außerdem, sie steht auf dich, Bro. Du musst zu ihr gehen. Scheiß auf die. Ja, und dann musst du wenigstens noch den Morgs dazu bringen, dass er etwas mit ihr anfängt. Außerdem ist das mir zu teuer, dahin zu fahren. So. Also, ich würde sagen, diese ist gut für heute, oder? Ich würde einfach alleine und totlangweilend alleine sterben. Das ist schön. Da wünsche ich dir viel Spaß bei. Wer braucht schon Frauen? Laden, laden, oh laden, laden, bin laden, laden, bin laden, laden. Alter, immer die hure Ladescreens. Ich weiß nicht, was los ist. Ich bin ruckzuck wieder im Spiel drin. Immer die Nazis. Wir beschlagnahmen dieses Plumpsklo im Namen Deutschlands. Alter, immer noch Ladescreen. Now I can hear something. Vielleicht solltest du das Spiel neu installieren irgendwann mal. Maybe. Alter, jetzt come on, Mann. Mashallah. Boah, mir ist so langweilig, hier reiß ich schon Etiketten von Flaschen ab. So, jetzt sieht die Flasche schöner aus. Jetzt ist nur kein Pfand mehr drauf. Scheiß auf Pfand, sowas gibt's in der Schweiz eh nicht. Oh, arme Schweiz. Nein, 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 wir haben genug Geld, wir müssen nicht Flaschen zusammensammeln. Ach so, deswegen muss ich jede Nacht auf den Strich. Ja, Mann, ja, Mann. Liegt nur an dem. Oh, endlich! Ha. So, hat geladet. Und dann. Ja gut, dann würde ich sagen, wär's das für heute gewesen mit Taco. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen und für all die neuen Abonnenten, die wir haben, sind wir schon auf 139 Abonnenten. Und das gefällt mir sehr, da bedanke ich mich ganz, ganz herzlich bei euch. Und eben nochmal, morgen wird dann noch, also ich glaube morgen, warte. Morgen ist Montag. Ja, morgen wird das Gewinnspiel aufgelöst. Und dann, ja, hören ihr da dann auch, wer da die Box dann überkommt. Okay, mein Taco schaut auf Titten, okay. Bespannt da irgendwelche Weiber am Strand, alles klar. Ja. Hallo? Und ja, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs dabei sein und morgen gibt's dann den nächsten Stream. Bis dann, euer Green Jay und Peace. Wer war das? Ah, was? Wer war was? Die mit dem Auto, wer war das gerade? Ach so, keine Ahnung, keine Ahnung. So, aber eben, wie immer jetzt noch kurz so, heute ist nicht alle Tage, Taco kommt wieder, keine Frage. Bis dann, Peace.